So, noch einmal guten Morgen und ich bin froh, dass Dennis bei mir steht. Bin auch froh, Ich dass ich möchte hier bin. nicht das Wort Gottes schlachten und deshalb werde ich auf Französisch weitersprechen. Und ja, ich habe heute Morgen einige Leute getroffen, die ja, Französisch sprechen und das tut mir immer gut und vielen Dank. So, Wenn du jetzt noch weiter redest, dann gehe ich wieder. le monde a besoin d'hommes et de femmes, de croyants qui prient. Die Welt braucht Menschen, Gläubige, Männer, Frauen, die beten. Cela afin de leur permettre de se remettre debout. Und zwar, weil sie dadurch wieder aufrecht gehen, aufrecht stehen können. Il y a tant de gens qui sont malheureusement par terre dans la vie. Es gibt sehr viele Menschen, unglücklicherweise, die niedergedrückt sind durch das Leben, die am Boden liegen. Et il y a beaucoup de raisons d'être par terre. Und es gibt viele Gründe, warum Menschen am Boden Il y a sind. des raisons physiques, il y a des raisons matérielles, Es gibt körperliche Gründe und es gibt auch materielle il y a des Gründe. raisons émotionnelles, il y a des raisons spirituelles d'être par terre. Emotional kann man am Boden sein, geistlich kann man am Boden Et sein. notre ministère en tant que croyants, eh bien, est d'aider les personnes qui sont autour de nous à se remettre debout. Unser Dienst, unsere Aufgabe als Gläubige ist es, Menschen zu helfen, wieder aufrecht zu stehen. Et vous savez que l'Église mondiale est engagée dans une mission spéciale, celle de vouloir toucher et atteindre les grandes villes. Und ihr habt vielleicht schon gehört, dass unsere weltweite Gemeinde eine ganz spezielle Aufgabe sich gegeben hat, nämlich die Menschen in den großen Städten zu erreichen. Et certainement dans ces grandes villes, il y a beaucoup de personnes qui ont besoin d'être remises debout par la grâce du Seigneur. Und natürlich sind in diesen Großstädten viele Menschen, die es nötig haben, die danach sich sehen, wieder gerade und aufrecht zu stehen und denen geholfen werden muss. Il y a 3 semaines environ, je survolais la grande ville de Mexico City. Ich bin vor 3 Wochen mit dem Flugzeug über diese Riesenstadt Mexico City hinübergeflogen. L'aéroport se trouve quelque part là au centre-ville, c'est assez extraordinaire. Und es ist ganz erstaunlich, denn der Flughafen, der ist irgendwo mitten in der Stadt. Et quand vous décollez, et vous savez que l'avion va très vite prendre de la vitesse 400-500 km/h, Und ihr wisst ja, wenn ihr dann abhebt, dann dauert es nicht lange, bis so ein Flieger 400, 500 Stundenkilometer schnell ist. et vous regardez par le hublot, Und dann schaut ihr dort aus dem Fenster raus. et vous voyez les lumières de la ville qui défilent pendant 7-8 minutes Und non-stop. 7, 8 Minuten nonstop seht ihr, dass die Lichter der Stadt unter euch noch hindurchziehen. Oui, il y a beaucoup de lumière dans cette ville, mais il y a aussi beaucoup de personnes qui vivent dans l'obscurité. Es gibt sehr viele Lichter in dieser Stadt, aber viele Menschen, die in der Finsternis leben, in der Dunkelheit. L'obscurité morale, l'obscurité spirituelle. Das kann geistliche, das kann moralische Dunkelheit Et bedeuten. dans cette ville de Mexico City qui tient 30 millions de personnes, Und Mexico City ist eine Riesenstadt, die aus 30 Millionen Menschen besteht. vous comprenez que c'est un défi immense pour les frères et sœurs qui habitent dans cette région, eh bien, de toucher et d'atteindre les personnes qui sont là. Da könnt ihr die Herausforderung sehen für die Brüder und Schwestern, die dort leben und die sich auch diese Aufgabe stellen, die Leben der Menschen dieser Stadt zu berühren. Hier soir, j'ai aussi atterri ici à Hambourg, il se faisait nuit, il y avait aussi beaucoup de lumière, les lumières de la ville. Und gestern bin ich in Hamburg gelandet. Das ist auch in der Stadt hier der Flughafen. Und ich habe auch viele Lichter gesehen in dieser Stadt. Et on me signale que dans cette ville de Hambourg, il y a environ 1,2 million, 1,3 million personnes. Und wir haben in Hamburg hier, sagt man mir, 1,2, 1,3 Millionen Menschen, die hier leben. Et probablement avec les alentours de Hambourg, beaucoup plus. Und das wird natürlich noch viel mehr, wenn wir die Vorstädte und das Umland mit Et chers frères et sœurs, einberechnen. c'est un défi pour chacun de vous, pour nous, d'aider ces personnes que nous voyons, que nous côtoyons, à les remettre debout par la grâce du Seigneur. Und das ist für uns genauso eine Herausforderung, diese Menschen, die wir um uns herum sehen, ihnen zu dienen, für sie da zu sein, sie wieder ihnen zu helfen, aufrecht zu stehen. Et c'est pour cela que la prière est certainement très importante dans notre vie spirituelle, dans notre vie personnelle. Und deswegen ist es sicherlich ganz wichtig, dass wir beim Gebet in unserem persönlichen, geistlichen Leben beginnen. Oui, le Seigneur est bon et le Seigneur veut nous remettre debout. Und es gilt ja auch für uns. Der Herr ist gut. Er möchte, dass wir aufrecht stehen.
Et dans le livre des Actes, le texte que j'ai choisi eh bien, va nous permettre de découvrir une expérience d'un homme qui a été remis debout. Und wir werden in der Apostelgeschichte einen Text lesen, den ich ausgewählt habe. Und da geht es um die Erfahrung eines Mannes, der genau das erlebt hat, dass er wieder stehen kann, dass er wieder aufrecht stehen kann. Au chapitre 3 du livre des Actes, nous avons cette rencontre de Pierre et Jean et d'un homme qui était boiteux. Da lesen wir in Apostelgeschichte 3, wie Petrus und Johannes den Gelähmten treffen. Et c'est ainsi que Pierre et Jean montent au temple au moment de la prière pour prier. Und da wird uns gesagt, dass also Petrus und Johannes dort zum Tempel gehen, um zu beten, zur Gebetsstunde. Et je crois que chaque fois que nous nous engageons dans la prière avec notre Dieu, il se passe des miracles. Et précisément, il va se passer un miracle à ce moment-là. Und ich glaube, dass wenn wir uns treffen und wenn wir das Gebet ernst nehmen, dass dann auch Wunder passieren. Und genau in diesem Rahmen passiert hier auch Il dieses nous est dit au Wunder. verset 2 qu'il y avait là un homme boiteux de naissance et qui était assis à la porte dite la Belle. Und da wird also gesagt, da haben wir diesen Lahmen, der ist als solcher geboren und der sitzt an der Pforte, die auch die Schöne genannt wird. C'est un peu un paradoxe d'être malade, d'être boiteux par terre à un endroit qui se nomme la Belle. Und das ist natürlich hier der Kontrast, der gebaut wird, dieser miserable, kranke Mensch, der dort in seinem Elend sitzt und der Ort, an dem er sitzt, wird der Schöne genannt. Et c'est vrai que cet homme avait une vie très limitée, lui qui était par terre. Und da hat er ein eingeschränktes Leben auf dem Boden geführt. Sa vision du monde était très étroite. Und er hat seine enge Perspektive von da unten auf die Welt. Sa vision eh bien, était très limitée. Und das war sehr begrenzt, was er sehen konnte aus seiner Perspektive. Parce que lorsqu'il était là par terre, Denn wenn man auf dem Boden dort ist, so wie er, que voyait-il? was kann er sehen? Was nimmt er wahr? La plupart du temps, il voyait les pieds des gens qui circulaient devant lui. Il Vor voyait allen que Dingen hat des er die pieds. Beine gesehen und die Schuhe und die Füße der Menschen, die an ihm vorbei gingen. Et ce n'est pas très intéressant dans sa vie de ne voir que des pieds qui circulent devant nous. Und das ist wahrscheinlich nicht so spannend, sein ganzes Leben immer nur Beine und Füße und Schuhe zu sehen, die an einem vorüberziehen. Et voilà quelle était la condition de cet homme, une condition difficile, une condition de souffrance. Und das sind die Umstände, in denen er sich befindet. Das ist Leid, das ist eine schwierige Lebenssituation. Et à ce moment-là, il va quand même se passer quelque chose de spécial parce que ce boiteux semble lever les yeux vers ces deux visiteurs qui s'approchent. Und doch etwas Außergewöhnliches passiert. Er scheint die Augen zu erheben und sieht diese beiden Männer, die ihm da Et entgegenkommen. comme à son habitude, eh bien, il demandait l'aumône, s'il vous plaît, donnez-moi quelques pièces ou donnez-moi quelque chose pour vivre. Und weil er bettelt und weil es seine Gewohnheit ist, eben so seinen Lebensunterhalt zu verdienen, bittet er sie um ein Et Almosen. probablement la plupart des visiteurs, la plupart des gens qui venaient aussi au temple pour prier ne s'arrêtaient pas. Peut-être qu'ils lançaient quelque chose, ils jetaient quelques pièces à cet homme. Wahrscheinlich war das heute damals nicht anders als heute, dass die meisten vorübergingen, dass nur wenige was gegeben haben, die es gaben, im Vorübergehen es hineinwarfen. Mais c'était un regard fugitif, ils ne s'intéressaient pas à cet homme qui était là par Und terre. wenn sie gesehen haben, dann haben sie nicht wirklich Augenkontakt geschlossen. Das war einfach im Vorübergehen dieser Mensch, der da Et eben Pierre, immer Jean sitzt. vont regarder cet homme dans les yeux. Und der Text sagt, dass Petrus und Johannes diesen Menschen in die Augen blicken. Et là aussi, nous comprenons la puissance du regard. Und da sehen wir auch wieder diese Macht des Blickes. La puissance du regard qui indique que l'on a de l'intérêt pour la personne, que l'on souhaite rentrer en contact, communiquer avec cette personne qui est Dieser en face de nous. Augenkontakt der signalisiert, wir sind an dir interessiert, wir meinen dich wirklich, wir gehen hier in diese Beziehung mit dir ein. Et c'est ainsi que Pierre et Jean eh bien, vont fixer cet homme, le verset 4. Und im Vers 4 steht das, da schauen sie ihn sich an, Et ils l'invitent et lui disent « Regarde-nous ». sie blicken ihn fest an und sie sagen ihm, sieh uns an. Et bien sûr, il va les regarder avec étonnement, mais attentivement, Und da steht natürlich, er gab Acht auf sie, parce qu'il s'attendait à recevoir d'eux quelque chose. natürlich in der Erwartung, etwas von ihnen zu empfangen. Ah, il s'est dit peut-être que cette fois je vais recevoir quelque chose de plus que d'habitude. Und durch diesen Augenkontakt angesprochen, denkt der Mensch, diesmal werde ich vielleicht ein bisschen mehr kriegen als üblich. Ces gens vont rendre ma vie plus facile, en tout cas pour cette journée.
Und vielleicht geht es mir heute besser, ich habe Glück und es wird ein besserer Tag heute Et dadurch. effectivement, le texte nous dit qu'il s'attendait à recevoir d'eux quelque chose. Und genau das steht da ja. Er war in der Erwartung, etwas von ihnen zu empfangen. Et vous connaissez cette parole extraordinaire de Pierre au verset 6. Und im Vers 6, ihr kennt das sicherlich, dieser berühmt gewordene Satz des Petrus. Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Wo er sagt, Silber und Gold besitze ich nicht, was ich aber habe, das gebe ich dir. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Im Namen Jesu Christi des Nazoräers, geh umher. Et non seulement il le regarde, Und der schaut ihn nicht nur an, mais il va y avoir le toucher aussi, il le prend par la main. sondern er berührt ihn, er nimmt seine rechte Hand. Et au même instant, eh bien, cet homme est debout. Il se lève et il est debout. Und in dem gleichen Augenblick geschieht das Wunder und der Mann steht. Ses pieds et ses chevilles vont devenir solides, fermes. Da steht, seine Füße und seine Knöchel, die wurden stark. Un miracle extraordinaire. Au même instant, cet homme est debout. Ein außergewöhnliches Wunder, das da passiert. In einem Augenblick steht dieser Mensch. Et non seulement il est debout, mais il veut vérifier qu'il est bien debout et qu'il est solide sur ses jambes. Und natürlich steht er nicht nur, sondern er überprüft auf die Festigkeit seines Standes. Alors il saute, peut-être qu'il se met même à danser là à la porte du temple. Er fängt an zu springen, zu hüpfen. Vielleicht fängt er an zu tanzen dort an dieser schönen Pforte. Voilà un homme qui est debout parce que deux hommes ont été au temple pour prier. Das ist ein Mensch, der auf einmal aufrecht stehen kann, weil da zwei andere waren, die zum Tempel wollten, um zu beten. C'est quelque chose de très régulier que nous découvrons dans les évangiles, dans la Bible, que lorsque nous nous engageons dans la prière, eh bien Dieu peut faire des miracles. Und das ist etwas, was wir immer wieder feststellen in den Evangelien, im Neuen Testament, dass wenn wir uns dem Gebet hingeben, dann hat Gott eine Chance, dann kann er Wunder wirken. Et bien sûr, tous ceux qui étaient là, eh bien, se sont arrêtés. Ils étaient étonnés de voir cet homme parce qu'ils le connaissaient. Und natürlich alle, die dann herumstanden oder vorbeigingen, die blieben stehen, die wundern sich, sie kannten ja diesen Menschen, die sind erstaunt. Cet homme qui était par terre est maintenant debout. Der war doch immer am Boden, jetzt steht er auf einmal aufrecht da. Et sa vie, eh bien, est en train de basculer, est en train de changer. Il va revivre ou vivre de nouveau. Und sein ganzes Leben wird umgeworfen, er hat ein neues Leben bekommen, er wird wieder neu anfangen zu leben. Sa vie va prendre une nouvelle dimension. Il va pouvoir réintégrer le cercle social. Il va pouvoir de nouveau avoir des amis, faire des rencontres. Sein Leben nimmt wieder eine ganz andere Dimension an. Er kann wieder Freundschaften haben, er wird wieder integriert in das soziale Leben, er wird wieder angenommen. Neue Begegnungen Et finden bien sûr, statt. les gens sont étonnés de voir ce qui vient de se passer. Natürlich, alle Umstehende, die sind ganz erstaunt, was passiert hier. Et il semble que beaucoup de gens, eh bien, sont arrivés à cet endroit-là, au portique de Salomon. Und da haben wir den Eindruck, dass an dieser Pforte Salomos dort ganz ein Menschenauflauf stattfindet. Et Pierre, eh bien, veut préciser les choses maintenant, verset 12. Und im Vers 12 möchte Petrus natürlich auch hier diese Gelegenheit nutzen. Il leur dit, mais pourquoi êtes-vous étonnés, pourquoi êtes-vous surpris de ce que cet homme marche de nouveau? Und er fragt, warum wundert ihr euch, dass dieser Mensch jetzt wieder gehen kann? Et Pierre veut bien sûr clarifier les choses, il veut que les gens comprennent que ce n'est pas par leur puissance que cet homme marche de nouveau. Und er möchte auch präzisieren, er möchte sagen, dieser Mensch ist nicht aufrecht, dieser Mensch kann nicht laufen, weil wir so gut sind, das liegt nicht an uns. Ce n'est pas à cause de notre piété ou parce que nous sommes meilleurs que vous que cet homme marche et qu'il y a eu ce miracle. Der läuft jetzt, der ist geheilt, nicht weil wir frommer sind oder weil wir besser sind als ihr. Et c'est vrai que Pierre, à ce moment-là, ne va pas passer par 4 chemins pour leur dire la vérité. Und das stimmt, Petrus nimmt hier keinen Umweg, er geht direkt zur Wahrheit. Oui, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, celui que vous avez crucifié, Jésus que vous avez crucifié, eh bien c'est au nom de ce Jésus que cet homme marche de nouveau, qu'il est devant vous debout. Und ohne Umschweife sagt er, dieser Gott Abrahams und Jakobs, dieser Jesus, der hier erschienen ist, den ihr gekreuzigt habt, in dessen Namen
der ist daran schuld, der trägt dafür die Ehre, dass dieser Mensch wieder laufen kann. Oui, verset 15, vous avez fait mourir le prince de la vie que Dieu a ressuscité des morts, nous en sommes témoins. Und Vers 15 sagt es ja, aus den Fürsten des Lebens aber habt ihr getötet, den hat Gott aus den Toten erweckt, wovon wir Zeugen sind. Et voilà le verset 16, c'est par la foi en son nom, c'est par la foi au nom de Jésus que cet homme est affermi devant vous. Und Vers 16 sagt dann, und durch den Glauben an seinen Namen hat sein Name diesen, den ihr seht und kennt, stark gemacht. C'est par le nom de Jésus que cet homme qui était couché est maintenant debout. Dieser Mensch, der am Boden war, ist durch den Namen Jesu Christi wieder jetzt aufrecht stehend und geheilt. Oui, c'est par la foi que Dieu a donné entière guérison, la fin du verset 16. Am Ende des Vers 16 wird es gesagt, diese komplette Heilung des Menschen geschah durch den Glauben. Cette entière guérison qui fait que cet homme est maintenant debout. Diese komplette, umfassende Heilung bewirkt es, dass dieser Mensch jetzt wieder aufrecht stehen kann. Et Pierre va leur dire, mais vous devez faire quelque chose, il y a quelque chose à faire, afin que vous aussi, vous puissiez être debout. Und dann sagt Petrus ihnen, ja, ihr müsst auch was tun, auch ihr müsst wieder im Glauben aufrecht stehen können. Et ce n'est pas parce que la foule des personnes qui étaient là autour de Pierre et de Jean étaient debout physiquement. Und nicht, weil jetzt dieser Menschen, die drumherum standen, die die Worte des Petrus hörten, körperlich auch aufrecht standen und gesund waren, Ils étaient debout moralement, émotionnellement, spirituellement. bedeutete das auch gleichzeitig, dass sie emotional, dass sie geistlich aufrecht und moralisch aufrecht gehen konnten. Et il les invite justement à se repentir et à croire en ce Jésus qui remet les gens debout. Und deswegen ruft Petrus sie ganz klar zur Umkehr, zur Buße und auch dazu auf, sich wieder aufrichten zu lassen. Oui, le verset 19 nous dit « Repentez-vous donc et convertissez-vous ». Und da sagt es ihnen ganz klar, der Petrus im Vers 19, so tut nun Buße und bekehrt euch, pour que vos péchés soient effacés. dass eure Sünden ausgetilgt Chers werden. frères et sœurs, quand nos péchés sont effacés, nous sommes de nouveau debout. Das heißt also, wenn unsere Sünden ausgetilgt sind, dann stehen wir gerade wieder, Afin que des temps de rafraîchissement viennent de la part du Seigneur. damit Zeiten der Erquickung kommen vom Angesicht des Herrn. Quand nous sommes rafraîchis par le Seigneur, nous sommes à nouveau debout. Das heißt, wenn wir erquickt sind, wie das Wort hier sagt, dann heißt das, wir stehen wieder gerade und atmen durch. Oui, le Seigneur, verset 21, veut nous rétablir en toutes choses. Denn der will uns wiederherstellen, Gott will uns wiederherstellen in allen Dingen, sagt der Quelle nächste Vers. expérience, quel témoignage au travers de cet homme boiteux qui était couché par terre et qui maintenant est debout. Welche Erfahrung ist das? Was für ein Zeugnis wird hier gegeben durch diesen Menschen, der am Boden war, am Boden zerstört sozusagen und jetzt wieder gerade stehen kann. Et le Seigneur ne veut pas limiter, je dirais, à quelques-uns cette stature debout. Und diese Erfahrung möchte der Herr nicht denen nur vorbehalten, die einige wenige sind und in einer schwierigen Situation sich befinden. La fin du verset 25 nous dit que toutes les familles de la terre seront bénies selon la postérité d'Abraham. Und Vers 25 am Ende sagt uns, alle Familien, alle Söhne Abrahams, alle sollen diesen Segen empfangen. Das ist der Wille Gottes. Chers frères et sœurs, cette guérison n'est pas réservée à quelques-uns, mais cette guérison est pour tout le monde. Das heißt, diese Heilung, die wir hier berichtet sehen, die ist nicht nur für einige da, sondern das ist eine Heilung, die möchte er für alle Menschen bewirken. Dieu est généreux, il n'y a pas de limite dans ce que Dieu peut faire pour chacun de nous. Weil Gott verschwenderisch, großzügig ist. Er limitiert das nicht nur zu einigen, sondern er möchte alle damit erreichen. Oui, la fin du verset 26 nous dit que Dieu a envoyé Jésus pour vous bénir. Und am Ende des Kapitels, Vers 26 steht, Gott hat seinen Sohn gesandt, um euch zu segnen. Et lorsque nous recevons la bénédiction ou les bénédictions de Dieu, nous sommes à nouveau debout. Das heißt, diese Segnungen, die Gott uns geben will, die sorgen dafür, dass wir wieder aufrecht stehen können und geheilt sind. Bien sûr, lorsque quelque chose de si formidable se produit, il y a toujours des grincheux, il y a des gens qui ne sont pas contents. Natürlich, immer wenn so etwas passiert, so etwas Außergewöhnliches, dann gibt es auch immer die Nörgler.
Au verset 2 là, du chapitre 4, verset 2, il nous est dit qu'il y avait des gens qui étaient mécontents. Und dann lernen wir also gleich im nächsten Kapitel, Vers 2, 4 Vers 2, da gab es eben auch Leute, denen passte das nicht. Oui, les sacrificateurs, le commandant du temple, les Sadducéens. Da steht also vom Hauptmann des Tempels, die Priester, die Sadduzäer, das waren die, denen das nicht passte. Qui ne comprenaient pas que Dieu puisse bénir, que Dieu puisse remettre quelqu'un debout qui n'était pas de leur caste. Und sie konnten einfach nicht verstehen, dass Gott einen aufgerichtet hat, wieder geheilt hat, auf die Füße gestellt hat, der nicht aus ihrer Kaste war. Et quelque part, cela les dérange. Und das macht sie ein wenig nervös. Ils sont en train de rompre l'harmonie, l'ordre public. Denn hier geht es ja um die öffentliche Ordnung, die gestört wird. Et ils sont surtout en train de perturber la mentalité et les pensées de ceux qui croyaient avoir la vérité. Denn diejenigen, die dort glaubten, dass sie ja die Wahrheit kennen und haben, ihre Mentalität, ihre Geisteshaltung, die wurde hier ja ganz schön auf die Probe gestellt und gestört. Et Dieu vient de réaliser un miracle, bien qu'il les force à sortir de leurs habitudes et de leur boîte de réflexion. Und wir sehen, dass Gott hier dieses Wunder bewirkt, weil er auch ihnen eine Gelegenheit geben will, weil er sie ein wenig dazu drängen will, aus ihrer Kiste des Denkens, aus ihrem engen Denkspielraum auszutreten. Mais afin de manifester leur autorité, ils vont arrêter Pierre et Jean, vont les jeter en prison. Aber weil es natürlich dann für sie zu einer Machtfrage wird, werden sie Petrus und Johannes festsetzen. Et le témoignage ici est formidable. La fin du verset 4 nous dit que 5000 personnes crurent parce qu'ils venaient de voir que Dieu avait remis quelqu'un debout. Und dass das etwas Außergewöhnliches ist, was hier passiert, das wird uns in Vers 4 geschildert. Die Zahl der Männer, die zum Glauben kamen, war etwa 5000. Quel résultat, chers frères et sœurs, parce que 2 hommes sont montés au temple pour prier. Das ist schon mal eine Folge davon, eine erstaunliche Folge, weil 2 Männer sagten, wir gehen beten. La prière réalise des miracles parce que Dieu est au cœur du miracle. Denn das Gebet kann Wunder bewirken dadurch, weil Gott in dem Wunder ist. Et chers frères et sœurs, essayons d'imaginer si chacun de nous, eh bien, nous prions afin que Dieu réalise un miracle, je veux dire, au travers de notre témoignage. Und was könnte passieren, wenn wir darum bitten und beten, dass durch unser Zeugnis, unser Leben Gott auch Wunder in dem Leben von Menschen bewirken kann? Cela voudrait dire que dans Hambourg, il y aurait des centaines de milliers de conversions en très peu de temps. Und das könnte bedeuten, wenn wir hier den Text lesen, dass es in Hamburg Tausende, Hunderttausende Bekehrungen gibt. Oui, le Seigneur est bon et le Seigneur peut encore aujourd'hui faire ce genre de miracle. Und der Herr ist gut. Auch heute kann Gott diese Wunder tun. C'est vrai que nous aimerions voir cela. Natürlich würden wir das gerne sehen, Oh, peut-être qu'en même temps nous serions effrayés. haben aber auch ein bisschen Angst davor. Peut-être que nous aurions peur justement de cette manifestation divine. Da hätten wir vielleicht ein wenig Angst davor, so eine göttliche zur Schaustellung seiner Macht zu sehen. Comment pourrions-nous prendre soin de ces centaines de milliers de personnes qui réaliseraient la présence de Dieu dans leur vie et qui seraient de nouveau debout? Wie könnten wir damit umgehen, dass auf einmal Tausende, Zehntausende Menschen die Gegenwart Gottes in ihrem Leben erleben, sich aufrecht hinstellen und das jetzt umsetzen wollen? Alors Pierre et Jean vont passer une nuit en prison. Petrus und Johannes sind erstmal eine Nacht im Knast. Et le lendemain, eh bien, il faut qu'ils comparaissent devant une sorte de tribunal, devant les scribes, devant le sacrificateur Caïphe, devant Jean-Alexandre et tous les autres. Und dann wird auch beschrieben, dass am nächsten Vers Tag sie, Vers 5, vor diesen ganzen Leuten, vor einem Tribunal von Hohenpriester, Kaiphas, Johannes und Alexander erscheinen müssen. Oui, c'est vraiment un tribunal. On va placer Pierre et Jean au milieu donc de ces bien-pensants. Und das ist eine richtige Verhandlung. Da sitzen die alle auf der einen Seite und auf der anderen Seite als Angeklagte sozusagen zur Anhörung sitzen Petrus Et au und lieu de Johannes. louer le Seigneur, au lieu de remercier Dieu pour ce miracle parce qu'une personne a été remise debout, Und anstatt dass diese Menschen, die jetzt da versammelt sind, den Herrn preisen dafür, dass jemand, der gelähmt war, vom Herrn geheilt wurde und wieder unter ihnen ils ist. veulent savoir qu'est-ce qui s'est passé, quel est le truc pour que quelque chose de semblable arrive. Und wollen sie wissen, also was ist die Mechanik dahinter, was ist genau passiert, wie habt ihr das genau gemacht, dass sowas passieren konnte? Oui, le verset 7, il pose la
question, par quel pouvoir et au nom de qui avez-vous fait cela? Und das wollen sie genau wissen im Vers 7. Und nachdem sie in die Mitte gestellt hatten, fragen sie, in welcher Kraft oder in welchem Namen habt ihr dies getan? Pierre l'avait déjà expliqué aux gens qui étaient là. Nun, Petrus hatte das ja schon hinlänglich erläutert. Et nous pouvons imaginer que les paroles de Pierre et de Jean avaient déjà été répétées aux sacrificateurs, aux pharisiens, aux sadducéens, ceux Und qui man étaient kann man là. ja davon ausgehen, dass das, was Petrus da gepredigt hatte, auch an die ganzen Priester und Hohenpriester hier herangetragen wurden, die da saßen. Et Pierre ne va pas se cacher, Pierre ne va pas être timide. Aber Petrus versteckt sich nicht dahinter, der ist nicht schüchtern. Il veut enfoncer le clou, il veut affirmer par qui ces choses ont été possibles. Er will diesen Pflock einschlagen und er will den Leuten genau sagen, wer das möglich gemacht hat. Et c'est ainsi que Pierre, rempli du Saint-Esprit, va dire à ces hommes qui sont là devant lui. Und deswegen sagt er, erfüllt vom Heiligen Geist, diesen Menschen, die da ihm gegenüber sitzen oder stehen, Alors que vous nous interrogez au sujet de cet homme malade qui maintenant est debout, ihr verhört uns jetzt wegen dieses Gelähmten, der jetzt geheilt ist. il faut que vous sachiez, que vous entendiez très clairement par qui ces choses ont été possibles, ou cette chose a été possible. Sollt ihr auch ganz klar hören, durch wen und durch wessen Kraft das möglich war. Oui, verset 10, il a été guéri, sachez-le tous, et que tout le peuple d'Israël le sache. Da sagt er ebenso, sei euch allen kund und dem ganzen Volk Israel. Et là, il va les mettre knock-out. Und da schlägt er eben zum rechten, da setzt er zum rechten Schwinger, zum Knockout an. C'est par le nom de Jésus-Christ que vous avez crucifié. Und er schont sie dann nicht und sagt, es ist im Namen Jesu Christi, Que Dieu den a ihr ressuscité des morts. gekreuzigt habt, den Gott erweckt hat aus den Toten. C'est par la puissance de ce Jésus, eh bien, que cet homme est maintenant devant vous et qu'il marche, qu'il est de nouveau en bonne Durch santé. die Macht dieses Christus ist dieser Mensch geheilt worden und geht ihr nun zwischen euch aufrecht umher. Ma question peut être personnelle et aussi pour vous, et est-ce que parfois nous continuons de crucifier Jésus? Und meine persönliche Frage, ich möchte sie gerne euch auch weitergeben, ist, kreuzigen wir auch manchmal Jesus? Il se peut que parfois, eh bien, dans notre vie, nous continuions de crucifier Jésus, et alors Jésus ne peut rien faire pour guérir les gens qui sont autour de nous. Da kreuzigen wir Jesus vielleicht durch das, was wir glauben oder wie wir es glauben, weil wir niedergeschlagen sind und wir reagieren nicht auf das, was Gott wirklich umsetzen Il möchte. est si important que Jésus soit dans notre cœur, Es ist ganz wichtig, dass Jesus bei uns im Herzen ist, que nous le recevions avec foi, dass wir ihn im Glauben aufnehmen und annehmen, que nous reconnaissions que Jésus, eh bien, nous a personnellement guéris, il m'a guéri, moi. dass wir auch anerkennen, er hat mich geheilt, mich persönlich hat er aufgerichtet. Et que cette guérison, eh bien, n'est pas limitée à quelques-uns, mais qu'elle est ouverte pour tous. Und diese Heilung, die ich erfahren habe im Glauben, Et die ist nicht für mich, sondern für alle. c'est ainsi que Pierre, eh bien, va ajouter à sa déclaration, verset 11, Und deswegen fügt Petrus seiner Erklärung noch einen Zusatz hinzu. Jésus est la pierre rejetée par vous qui bâtissez et qui est devenue la principale de l'angle. Das ist, also Jesus, der Stein, der von euch, den Bauleuten, verachtet war, der ist zum Eckstein geworden. Parce qu'il n'est pas question d'être debout de n'importe quelle manière. Denn es geht nicht nur einfach darum, dass man in irgendeiner Weise aufrecht ist. Nous pouvons être debout aussi sur une surface, je dirais, qui est molle et qui est fragile. Wir Menschen können auch auf einem nicht so guten Untergrund, der vielleicht verformt ist oder weich, können wir trotzdem noch gerade stehen. Mais Dieu, au nom de Jésus-Christ, qu'il a envoyé, désire que nous soyons debout sur un sol qui soit ferme, sur la pierre angulaire. Aber Gott möchte noch mehr. Er möchte, dass wir durch Jesus Christus, seinen Sohn, den er geschickt hat, auch auf sicherem Grund stehen können, auf dem Eckstein. Parce que c'est la seule manière que nous ayons d'être sauvés. Denn das ist die einzige Art, wie wir gerettet werden. Et relisons ensemble, lisons le verset 12. Und da können wir nochmal zusammen den Vers Il n'y a de 12 salut en lesen. aucun autre, car il n'y a sous le soleil aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Und es ist in keinem anderen das Heil, denn auch kein anderer Name unter dem Himmel ist den Menschen gegeben, in dem wir gerettet werden. Chers frères et sœurs, c'est très simple et c'est très clair. Und das ist sehr einfach, es ist auch sehr klar.
Si nous sommes sauvés, wenn wir gerettet sind et lorsque le Seigneur agit par son Saint-Esprit en nous et qu'il nous purifie de tout péché, und wenn der Herr durch seinen Heiligen Geist in uns wirkt und uns reinigt von aller Sünde, alors que nous prenons la mesure du salut, dass wir das Vollmaß des Heiles annehmen, alors nous pouvons comprendre que nous sommes debout. dann können wir verstehen, dass wir aufrecht stehen. Mais soyons certains que nous ne resterons pas longtemps debout si nous nous écartons de celui qui veut nous stabiliser. Aber wir müssen uns auch darüber im Klaren werden, wir werden nicht lange aufrecht stehen, wenn wir uns wieder von dem entfernen, der uns aufrecht hingestellt hat. Remercions le Seigneur parce qu'aujourd'hui encore, il nous permet d'être debout. Wir müssen Gott danken, wir dürfen ihm danken, denn auch heute wieder erlaubt er uns, möchte er, dass wir den geraden, aufrechten Gang gehen. Amen. Amen.